Als ich oben ankam, hob ich den Kopf und sah, dass es über uns nichts mehr gab. Da war nur noch der Himmel. Ich schlug meinen Pickel ein und stützte mich darauf. Und ich schäme mich nicht, es zu sagen. Ich weinte vor Freude, vor Glück. Wir standen auf dem Gipfel des K2. Musik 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 Musik